Du siehst gut aus, Janie. Ja. Ganz ehrlich, das tust du eigentlich immer. Dein Haar ist kürzer. Länger. Sieht toll aus. Keiner bereitet einen darauf vor, wie es ist, geschieden zu sein. Ich will ihn aber auch nicht zurück. Natürlich nicht. Er betrügt dich. 20 Jahre Ehe gehen den Bach runter. Und dann heiratet er sie? Joe, du hast so ein Glück, dass Jerry tot ist. Schön, du musst ihm nicht überall begegnen. Meine Ehe läuft nicht so, wie ich gehofft hatte. Honey, ich habe meinen Eisprung. Daddy, meinst du? Nur ein kleiner Hinweis. Ich brauche nichts für einen Ihn. Sicher, dass Sie in Zukunft keinen Platz für einen Ihn haben? Ich weiß es nicht. Wir reden verschlüsselt über mein Leben. Mann, das wurde Zeit. Ich dachte schon, er haut nie mehr ab. Was treibst du denn hier? Ich habe nie gelernt, wie es ist, ohne dich zu leben. It's all just a little bit of history repeating. Ich habe eine Affäre mit einem verheirateten Mann. Soll das heißen? Das heißt es. Und wie? Ja! Anscheinend bin ich eine kleine Schlampe. Das eben war der absolute Kracher. Oh Gott. Was ist mit der Tatsache, dass ich jetzt die andere Frau bin? Ich bin die, die wir hassen. Du hattest ihn zuerst. Auch wahr. Wieso warst du mit dem Handy im Badezimmer? Oh, mein Gott. Vielleicht sollten wir gemeinsam alt werden. Wir sind doch schon getrennt alt geworden. Dieser sonderbare Architekt steht auf dich, das weißt du, oder? So viel Spaß hatte ich seit 3 Jahren nicht mehr, Jane. Die sind doch bekannt. Hey, da ist dein Ex. Oh, oh. Kein guter Zeitpunkt, so gut drauf zu sein wie wir. Hallo, Jane. Adam. Wenn Liebe so einfach wäre. Mal sehen, ob wir es hinbekommen können. Es geht nicht, Jake. Nimmst du mich mal in den Arm? Was soll's? Da, siehst du? Das war zu viel. Verstehe. Sehe ich ein. Ein Film von Nancy Meyers.